Ich bin bereit. Lass uns Lago angreifen. Stillen wir unseren Durst an unseren Feinden. Den Durst an den Feinden. Du kannst aber genauso gut Löwenbräu nemmen. Also, wennst Bock hast. Jetzt sag mal, Shakyor. Was ist denn mit deinem Löwen? Bleibt der da oben? Oh. Der stürzt mitten ins Getümmel. Wart einmal. Gleich mal ausrauben. Da schau dir her, der Löwe. Eine Wache. Eine furchtlose Wache. Ja, was jetzt? Blöd schauen. Wer blöd schaut, kriegt einen Pfeil ins Hirn. Au. War der Erste. Was haben wir geschafft mit dir? Nicht, oder? Ich bin doch der Champion von Bakaresh. Hey, Speer bleibt da. Das gehört nämlich mir. Hey, sag mal, was ist denn da los? Oh, hat er gesessen, ha? Holt ein bisschen mehr raus, ha? Kann das sein? Haben wir gleich. Halt das. Abweisende Wache. Den helf ich gleich. Bluten tut er. Das ist die Hauptsach. Und alles, was blutet, kann man töten. Geh weiter. Halt das. Pass mal auf, ich brauch kurz einmal einen Heiltrank. Und meine liegen auch bald. Wo ist denn der andere hingekommen? Da ist er. Ja, sag mal, du blöder Löwe. Stell dich nicht so saudumm an. Wer ist das? Fabio, oh. Der Meister persönlich. Aber gleich tot. Halt das. Was ist los? Ich befürchte, dass Shakyo tot ist, ha? Kann das sein? Weil die Mission erfüllt ist. Das hört sich nicht gut an. Jetzt geh her, Krobuz. Du alter Stinker. Weg das. Befreie Lago. Ach, das war's schon. Hey, warte mal, Kumpel. Da bleiben. Warte, noch schöner. Da wird nicht geflüchtet. Weg das. Ja, der hat davonlaufen. Was haben wir da? Ein Schlegel. Hey, warte mal, der Löwe. Braucht den noch einer? Nicht, dass er sich einsam fühlt. Ja, da. Blödes Vieh. Weg das. Das war er. Der König der Löwen. Den friss ich zusammen. Und da haben wir ebenfalls alle umgebracht, gell? Da lebt keiner mehr. Die Sauburschen, die. Und scheinbar haben sie diesen Shakyo umgebracht, ha? Wo liegt er? Da liegt er. Shakyo. Na gut. Druidenstein des Löwen. Mit diesem Stein kann sich der Held in einen Löwen verwandeln. Wow. Das war's schon. Jetzt hab ich's wieder. Aber, weil sie alle tot sind, kann ich plündern. Das ist sehr gut. Was hammer da? Bananen. Oh Gott, da sin die ganze Regale voll. Krieg ich die noch? Fisch, nimm ma mit. Nebel. Ein Bogen. Na gut. Ein stinknormaler. Aber es bringt uns die Kohle, ey. Das is die Hauptsach. Wasserpfeife. Kann er sich behalten. Den Reis nemmer mit. Und das Brot. Das braucht doch keiner mehr. Und das war wahrscheinlich das Zelt vom Ork, oder? Kann das sein? Wein. Ja, gut. Ja, schau her, der Rasul, der is noch da. Der Einzige. Kopfnuss. Feuerpfeil, jawohl. Immer gern gesehen. Ja, sag mal, Rasul. Magst du net Schleicher? Hey, Lago ist frei! Was für ein Kampf! Hier, Mann, jetzt kommt die Zeit der Entspannung. Sag das. Erfahrungspunkte. Er freut sich. Jetzt kann er sich austoben mit seinem Große bauen. Jetzt werd ich noch da reinschauen. Bolzen, na gut. Er bringt zumindest Gold ein. Ja, der Sklave. Magst du net Schleicher? Na gut. Moment, Gold. Brauch ich. Und Brot natürlich. Ein Krug, nemm ma mit. Eine Birne. Her damit. Armbrust. Nemmer mit. Scheißegal, gell? Und jetzt werd ich mal da reinschauen. Und diesen Wassermagier befreien. Wird eh Zeit. Hey, Vatras! Alte Socke! Ja, sag mal. Adanos hat seinen Diener nicht vergessen. Er schickt mir einen unerschrockenen Befreier. Schon gut. Du hast dich mit dem ganzen Dorf angelegt, was? Dann können wir reden. Warum haben sie dich eingesperrt? Sie glaubten, als geistiger Führer der Nomaden würde ich ihnen Geheimnisse verraten. Sie wollten so viel wissen. Über die Standorte der einzelnen Sippen, über Artefakte und über die Magie. Diese Narren. Ich hatte gerade erst meinen Fuß auf das Festland gesetzt, als sie mich schnappten. Was weißt du über die Artefakte? Jetzt fängst du auch noch damit an. Alles, was ich weiß, ist, dass die anderen Wassermagier unterwegs sind, um sie zu finden. Und wie ich sie kenne, werden sie versuchen, die Geheimnisse des alten Volkes zu studieren. Was hast du jetzt vor? Ich bin alt geworden. Früher hätte mich niemand gefangen genommen. Doch bevor ich sterbe, will ich noch einmal zu meiner alten Sippe gehen. Welche Sippe ist das? Ihr Anführer ist Hurit. Soll ich dich zu ihm bringen? Ja, wenn du weißt, wo er steckt, bring mich zu ihm. Was, zu Hurit? Ja, den such ich doch. Den Weg kann ich dir net zeigen. Was weißt du über die Standorte der Nomaden? Ich weiß nur, dass die Sippen ihre Wanderungen beendet haben. Sie haben sich bei den Sklavenburgen versammelt und kämpfen gegen die Besatzung. Kämpfe du mit ihnen und befreie unser Volk. Was möcht er? Befreie die Wüste von der Herrschaft der Assassinen. Ja, das auch noch. Und ich soll diesen Vatras zu Hurit bringen. Aber Kumpel, den such ich doch selber. Ich hab keine Ahnung, wo der is. Ja, scheiße. Wo du jetzt? Vatras is auf jeden Fall befreit, gell? Hey, wart einmal. Da hab ich noch was erspäht. Sumpfkraut. Gottes Willen. Das brauch ich doch. Das rauch ich zusammen. Hört mer uff. Kurz emal saufen. Oh Gott, des bringt net viel. Nimm en Heiltrank. Ja, is sinnvoller. Un jetzt dät ich mol sagen, jetzt flieg ich zurück nach Ben Sala, oder? Oder Benarai, besser gesagt. Ich hoff emol, des hat sich net rumgesproche, dass ich die Assassinen umbring. Net, oder? Es gibt schlechte Nachrichten. Jemand greift unsere Städte an. Wenn wir den Schuldigen finden, machen wir mit ihm kurzen Prozess. Ja gut. Es spricht sich leider durch. Aber sie wissen net, wer der Schuldige is. Ja, pass mer uff. Meine Missionen in Ben-Erai. Lagermissionen haben abgeschlossen. Hurid. Keine Sau weiß, wo dieser Hurid is. Luca. Des war der Typ do hinten, gell? Den pack ich mol später. Eine Oase. Haben wir denn irgendwo noch Oasen, ha? Do drüben. Oder? Pass mer uff. Jetzt fliegen wir mol nach Bensala. Welche Rune war des? Die do was. Ja gut. Abri Kadabri. Und da sind wir wieder in Bensala. Ja, pass uff. Do unten war eine Oase, gell? Aber die haben wir schon befreit. Schon, oder? Die do hinten. Oder haben wir do zwei? Net, oder? Wo geht's denn do hin? Do geht's dann irgendwann nach Mor Azul, gell? Do is der Tempel. Was is denn dann do drüben, ha? Ja gut, des hilft net, gell? Jetzt muss ich mol mitten in die Wüste einlaufen. Vielleicht find ich ja was. Also irgendwas Nützliches. Keine Untoten. Was is des? Sandlurker. Nemm ma mit. War Nummer 1 und jetzt der zweite. Game over. Ah, do is ja noch einer. Und da muss ich noch zugeben, ich muss noch die Dinger finden, gell? Die Feuerkelche. Das Problem is, ich weiß nimmer, wie viel das waren. Und wo ich die restlichen finden soll. Heilwurzel. Ja, was is denn des für ein Gebirge? Jetzt, wenn ich mich nicht täusch, war doch dieser Wassermagier, der Kronos. Zeig mir deine Ware. Pass mal auf, Kumpel. Der Kohle. Und den werd ich jetzt halt mein Klump verkaufen. Assassinenschwert, sag das. 14 Mal. Was is das? Ein Breitschwert. Abgenutzt, ja gut, das bringt mir nix. Kompositbogen. Dann hammer noch Klingenbolzen. Die normalen Bolzen und Armbrust. Magierstab, den kann er auch haben. Und dafür krieg ich jetzt halt fast 13.000. Weg das. Und er ist pleite.